Hey zusammen und willkommen zurück zu Let's Play Battlefield mit dem Jönu und dem Mutter. Der hat müssen gehen, er hat müssen gehen Milch trinken und dann ins Bett gehen. Ist noch schon Darum aktiv. Spielen wir jetzt ohne Devon Reissen wir den. und Ja, irgendwie mit ist einem nämlich anderen Squad. Ja, hoffentlich. Ich hoffe einfach, dass der ein bisschen reisst. Oh, ich Was? hab ihn Der ist gekillt. noch? Ah, nice, du hast mir den. Ja, ich bin einfach schnell ein bisschen Ja, gerade unten viel Hilfe bekommen. Scheiße, von Hingergielen, von Hingergielen, von Hingergielen, von Hingergielen, von Hingergielen. Der. Ja, was, ich nehme die Ah. dich nicht. Achtung, Lawine! Oh, es kommen noch zwei kommen. Oh, shit! Ey, das Fahrzeug ist gespawnt. Ja, Nein, ist es ist schon schon genommen. Kann voll, mich es ist schon einer voll. wieder Je neben noch, nachdem, ja, vielleicht. Gielen, Ja, weg, hab weg, ich. weg! Oh, Weg, fuck, weg, da vorne weg, sind sie. weg, weg. Panzer. Scheiße, ja, die wollen, ich hab die Bella Bauer bei der Konsole. Ich glaube, wir müssen ein bisschen Pionier. Ja, sorry, ich wäre zu euch gekommen, aber es hat leider noch ein Mensch gehabt. Ja, was ist der da? Der Moha 1997? Der ist Medic. Mohammed. Also, Soll ich auch Pionier kommen? Ja, mach du noch Pio. Da bin ich sonst noch Sunny. Ja, müssen wir ein bisschen weiter vorreden. Ja, es ist schon Ja, der jetzt ist jetzt so. so. Yes, Gegner eliminiert. Da einer auf dem Dach. Ja, hinter mir. Ja, es gesehen, Ja, aber ich kann dich nicht mehr wiederbeleben, sorry. Ja. Geht, das sind mehr als nur eine, Jungs. Fire in the hole. Bei ihr im Loch. Ey, was macht der hier eigentlich der Anger von unserem? Ey, wir haben am meisten Kills. Aber was macht der Anger von uns? Der macht gar nichts. Der hopst da ein bisschen rum. Ist der Panzer schon gespawnt? Soll ich wieder mehr Nein. Oh, das ist das ganze Squad. Kommt einer, es kommt einer, es kommt einer. Oh. Sorry. Irgendeiner hat mich blockt. Ja, Wer ist der? Ja. Wo sind sie? Hat's die auch genommen? Ja, keine Ahnung. Ja, du kannst mich wieder beleben. Ja. Nice. Es kommt einer unten rein, es kommt unten rein. Wir blocken Schwör, wenn dich. ich jetzt Ah, ja, Mann. schwör. Ey, wir sind am Führer, Gielen. Ja, Ey, das das ist müssen noch wir nicht. jetzt behalten, Mann. Ja, aber das müssen wir jetzt behalten. Da, Du hast den scheiß Auftrag noch von fertig hier hin. bringen. Oh, ich bin auf dem Dach zu oberst Ja, gesnipert scheiße, worden. ich hab bitte ich kann holen. gehe vom Ja, musst Spypass. Nein, ich bin drauf, ich bin jetzt Darth wieder oben. Gallagher. Ah, das ist eine Granate. Ja, Der ich kann gewesen. Das ist er tot. Fuck. Ich kann dich nicht holen, sorry. Ja, ist gleich. Ist gut. Komme Ist- zu dir. Ich komme jetzt auch wieder als Medic. Ist besser. Ja, im Fall schon. Ah, das ist. Ah, nein, Ah, Ich sehe gerade ein bisschen hier vor der Seite. Oh, Fahrzeug. unser Kollege Kollege ist ist tot. Ich kann ihn gleich wiederholen. Ja. Das Fahrzeug. Kommt ihr her? Babu, Ja. schaffst du? Yes, komm zu uns. Jawohl, bestimmt, nice. Aber kann jemand anders Achtung, sein? kann man da um die Ecke, sind zwei. Jetzt, ich sehe sie gleich. Wo kann jemand anders fahren? Warte. Da wo willst du fahren? Ja, ich fahre. Merci fürs Mit den- Wiederbeleben. Gut. Du müsstest einfach sagen, wo. Ah nein, linke Seite, Gielen. Ja genau, dort oben. Hitmarker. Ja, cool. Da ist runtergekumpelt, da ist Oh. noch einer. Ein bisschen bewegen, ein bisschen hin und her fahren, dann treffen sie wenn. Yes, einer. Yes, einer. Auf dem Dach oben ist einer. Oh, der. Yes, einer. Boah, ich spiele nicht so gerne im Fahrzeug. Oh, ich gehe ich muss um die Position. Ah, Achtung, nicht da mal. hinter dem Tankwagen ist einer. Irgendwo da. Ja, nu, wo hast du gegangen? Ja, kann ich schon. Da hinter ist einer. Da, wo ich her ist. Also, irgendwo dort in der Nähe. Ja, Ist er auch wenn wir hinter jetzt noch dem den Fabu unterstützen und so. Dann können wir. Ja, aber da kann ich nicht. Easy. Ich gehe da. Soll ich rundum fahren? Ja, warte, da ist er gesehen, hab ich gesehen. Scheiße, dort. Der ist ein RPG. Ja, was, Hank ist in die Luft geflogen und hat noch nicht gekillt. Knifed, Bitch. Da! Fahr Ja. vorne, fahr vorne, fahr vorne! Ja, der Baum Ja, mitgenommen, ich ja. hab drei Hitmarker gemacht. Da. Geht einer über das Ding. Der Ja, nice jetzt, one. Hanne. Ja, muss einer, aber der mit der Pionier. Giele, schau mal auf die Tabelle. Da ist wieder einer. Oh yes, wir sind erst. Oh, Da wirklich? rechts ist im Gebüsch noch einer. Der hat nicht getroffen. Tabu, ja, da der geht auf der ist anderen hinten dran, Seite ist einer. Tabu. Ja, einer Da, noch. das echt einer. Pass dir auf, dort hinten ist der. Oh, dort ist alles voll, ja. Da irgendwo ist einer Ja. noch. Schieß einfach mal Granaten über Die den drei Minen gewesen, shit. Da ist einer. Da ist einer mit der Javelin am Rumsäckeln. Oh. Nein. Warte, ich Ah. ah. Da mal ein bisschen weg. Shit, wir sind kampfunfähig. Ich bin am Arsch, kurz gesagt. Raus! Ja. Wir haben noch genug eine Kills Kills gegeben. gemacht. Nein! Keine Muni mehr! 27. Gar keine Muni mehr, Jungs. Komm zu uns irgendwie. Ja, nein. Ah, easy. Dann tun wir die Ah, Gefangenen schau wieder- mal auf die Rangliste. Oh. Ja, uns mit dem Panzer, ich habe etwa 4 oder 5 Kills gemacht. Nachher Jan hat sicher auch noch 3 und du hast auch noch, Panzer ist in die Luft geflogen. du hast auch noch recht geneigt. Aber. Ich höre Leute. Einer gespottet! Da ist er, aber er hat mich gekillt. Zwei Ah, sorry. sind im rechten Haus. Oder sind alle tot. Soll ich auch hersäckeln? Ja, Im Haus, wo ich bis hier muss, einfach zwei. Und dann sehe ich noch einen mit Wir müssen 2%. killen, wir müssen ein bisschen zusammenbleiben. Wir haben immer noch nicht gewonnen, die anderen holen wieder recht auf. 27, 21, ja stimmt. Der hat doch. Oh, mit der Small. Nein! Er hat mich genommen. Der hat uns alle genommen. Da ist er beim anderen gespawnt, bei der da, Mann. Scheiße. Also jetzt müssen wir wieder Gas geben. Jetzt habe ich da die Medic, anderen wieder aufgebaut. Wieder Medic. Medic, ja, aber schon, das ist Jetzt können wir in den Get Rücken your fallen, mom, your gut mom's geht. dick. Wenn es so gut geht, können wir in den Rücken fallen. Achtung! Ey, ich muss nicht den Kill, Respekt! Ich muss nicht... Ey, was ist das für ein Cheater, Mann? Jetzt 100%! Ciao. Der läuft mit dem. Soll ich mal noch als Pio kommen? Geht dir auch zum anderen? Fuck, jetzt dürfen wir nicht verlieren, sonst wird es peinlich, so wenn der andere beleidigt. Soll ich noch als Pio kommen? Ja. Du musst auch Fahrzeug. Ja, komm Ja, als wir haben Bio. drei. Komm rechts zum Da hinter der Fahrzeug. Wange ist einer. Nein, ja, ist er schon. Also, Hier hinten ist glaub ich einer. Ja. Ja, nu. Hast Ja, du da, nicht da genommen? liegen überall, da liegen überall. Nein. Fabu, ja, da liegen überall Panzer tot ist und ich bin wieder tot. Nein, Ja, ich gut. muss nicht den Baum ein. Hey Fabu, Zum Achtung! Ecke kommen. Ach, der eine im Haus, der Baum. Ja, Ja, der hat der Easy. Moha. Pionier würde ich sagen. Ja. Ja, aber nicht zu viel, gell? Nicht zu viel soll ein Pionier. Mo, jetzt müssen wir, wenn wir so weit So down bekommen. knapp verfehlt, so knapp. Wo ist er? Wo ist er? Ich weiß nicht, wo Ja, er ich ist. sehe ihn nicht, scheiß Rauch. Jetzt ist er wieder gespottet. Mann, noch muss ich, jetzt bin ich dir noch Ich weiß nicht, wo er ist. Oh, direkt vor mir! Ey, die hat schon wieder 10 Punkte mehr als mir, Mann. Ah, hure Bullshit. Oh. Ja, wegen dem Dreckspanzer. Oh. Den hab ich gesehen. Ja, die Oh. haben uns auch. Ja! Er ist Marker. kampfunfähig. Er ist kampfunfähig. Und der Ja, da andere ist kommt noch ausgestiegen. Fußvolk. Ja, einer Oh ist ja. am Rappen. Ah, genau, der Gerade Baum. neben euch, er ist gerade neben euch, jetzt ist er im Haus innen. Ja, sie haben repariert. Ja, im Panzer. Der Moha Der kommt ist- mit der Javelin, es ist jetzt zu spät, tut mir leid, Freund. Oh, 5, 7, negativ. Gut, einer, Hey, aber wie einer hat null sind wir? Magnum Schau, ist im jetzt haben die zweiten anderen Stock im Haus, der geht jetzt geht rauf zum anderen, ich würde also nicht bei dem spawnen. Null, er bemerkt nicht. Nein, Das ist wie, der zweite dort oben. wie Ich komme mit dem noobig Medic. sind wir. Ja, jetzt mal mehr. Achtung! Oh fuck. Kommen zwei voll nachher, boah, wieso hat das die Animation nicht ausgeführt zum Messer? Das ist ein Scheiß. Wir sind so verdammt schlecht. Oh. Und sagen uns eine. Achtung! Kommen sie wieder mit dem Tank? Oh, schwör, Mann, ich hab jetzt Glück gehabt. Schwör, Mann, Alter. Nein, hinten, Oh. Scheiße. Ich komme. Die kommen von allen Seiten, hinten, vorne, links, rechts. Merci. Lol, jetzt habe ich so einen geilen Lag. Fahrzeug ist Nein, so gespannt. ein Blämung. Hey, nee, wie schnell killt der mich? Ey, was läuft gerade mit meinem PC? Mache noch Runde Sniper, keine Ahnung warum, aber. Noch Horti Service da, MPC. Noch Horti. Und Panzer ist weg. Oh, ich bin tot. Scheiße, Mann. 15, Mann, no nee. Bin ich schlechtest. Oh, jetzt aber im Ernst. Gut, wir haben noch nicht verloren. Ja, mega. Schau, jetzt haben uns die anderen die auch gleich eingeholt. Ja, noch nicht ganz. Ja, der Level 100er genommen. Nein! Stechen einfach alle mit der M7 um. Und Mann! Wer hat's an? Oh, einer! aber- Ah, Fabu, hast du noch geschrieben? Noobs. Nein. Easy! Oh Mann! Meine KD, nein, nicht. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Scheiße.